Hey, was machst denn du da? Ja, für die Europameisterschaft vorbereiten. Ein bissel Fanartikel basteln. Okay, seit wann bastelt ma denn die selber? Ja, heuer schon. Du hast ja selber gesagt, wer weiß, wie oft wir die hernehmen. Ach, deswegen musst du das doch jetzt nicht selber basteln. Jetzt pass einmal auf. Schauen wir mal bei Kleinanzeigen. Meinst, dass wir da was kriegen? Garantiert. Ha, da schau her, haben wir schon. Deutschland Fanartikel, 2 Jahre alt, nur dreimal benutzt. Günstig abzugeben. Oder da, 2018, auch nur dreimal benutzt. Oder da. Aber dann kauf ich das Bier auch grad in geringe Mengen erst einmal. Nein, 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 nein. Beim Bier bin ich mir ganz sicher, dass es weiterkommt. Nur bei unsere Fußballer, da weiß ich's nicht. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.